Hallo ihr Lieben. Ja, hallo. Wir sitzen wieder am Flughafen Ja, und es geht wieder mal nach, Tunesien. genau, diesmal im, Tui Blue Mana heißt das Hotel und Ja. das ist in Hammamet. genau, wir sind wieder in Hammamet. Wenn ihr unsere letzten Videos noch nicht gesehen habt von Hammamet und die TUI Hotels, schaut euch die gerne mal an. Und nun schauen wir uns das nächste TUI Hotel an. Ich Genau. glaube, das gibt es noch gar nicht so lange, oder? Ich weiß gar auch. nicht. Ich meine, das ist aber eins der neueren jetzt. Zumindest gab es eine ganze Zeit da keinen TUI Blue, meine ich, in Hammamet. Genau, und da fliegen Dann wir jetzt berichten hin. wir. nochmal. Und wie immer bekommt ihr einen kleinen Hotelrundgang und wir zeigen euch so ein bisschen, wie das Hotel, was da alles abläuft, was es da so Strand, gibt. Essen. Und hinter dem Fazit, wie es uns gefallen hat. Genau. Wir haben übrigens jetzt November schon. Genau. Und deswegen sind wir mal gespannt. Ja, also kann mal sein, dass ihr die eine oder andere Wolke wohl sehen werdet. Wie jetzt hier auch in Düsseldorf. Gut, dann wollen wir mal starten. Flug ab hier. Ja. So, wir sind jetzt hier am Lächeln. TUI Blue Manar. Ja? Flug hat gut geklappt. Ja, sehr gut. Und jetzt geht's weiter hier. Wir haben euch ja gesagt, wir wollten euch das Hotel zeigen. Wir Ja. machen wieder den Hotelrundgang, wie bei den anderen Hotels auch schon. Wie gesagt, wenn ihr das nicht gesehen habt, schaut euch an. TUI, Hammamet, Afrikaner, was weiß ich. Sämtliche TUI-Hotels. Und heute gehen wir halt hier im TUI Blue Manar. Wir zeigen euch alles so ein bisschen. Strand, Hotel, Genau. Buffet, Essen. Freizeiteinrichtung Genau. und was alles euch Mögliche. so alles interessiert. Dann Oder laufen wir mal los. Am wichtigsten. Genau. Oder wolltest du Viel was sagen? Spaß. Viel Spaß. Viel Spaß. So, hier seht ihr den Eingangsbereich. Da hinten ist zu erkennen. TUI Blue Manar. Schön hier so ein Rondell mit Palmen. Hier ist Ja, die richtig schön. Kongresscenter. Da ist das Amphitheater, da gucken wir gleich auch mal rein. Und hier hinten habt ihr, ganz cool, hatten wir ja schon hier bei unserem Video im Griechenland auf Kreta. Paddle-Tennisplätze, 2 Stück. Und hier vorne seht ihr halt den Eingang. Ist an einer, ja, wir sind eine Hauptstraße, ist auf jeden Fall schon eine viel befahrene Straße. Ja, aber man hört sie nicht. Nee, man kriegt hier gar nichts mit dem Hotel. Ja. Hier seht ihr so einen kleinen Palmhain. Da hinten ist ein Parkplatz, wenn ihr hier einen Leihwagen habt oder auch da oben, dann könnt ihr da auch parken. So, hier seht ihr den Vorbereich zum Amphitheater. Wir sind jetzt im November hier. Genau. Da ist zu, da finden die ganzen Shows. Ja. Hier im Kongresscenter, Kongresshalle oder so Genau. in die Stadt. Aber normal ist hier die Showbar. Genau, dann habt ihr hier nämlich eine Bar. Und jetzt laufen wir zum Amphitheater. Ich glaube, da wird gearbeitet. Hier seht ihr das Amphitheater. Ist nicht so steil wie die anderen. Dafür geht es weit nach hinten. Ne? Genau. Aber wie gesagt, hier wird gerade schon abgebaut, deswegen gehen wir mal weiter. Hier seht ihr Kongresscenter, wo Genau, jetzt abends hier. die Shows sind. Richtig. Ich weiß nicht, ob wir hier rein können. Wenn nicht, blende ich euch Bilder ein. Ich habe hier gestern Abend ein bisschen Genau. kurz gefilmt und fotografiert. Gestern war ja die Michael Jackson Show. Nee, was Also so eine Artistenshow. unter anderem. Und ein paar Artisten. War echt cool. Ist sehr dunkel hier. Hier habt ihr eigentlich so eine Bar. Ja. Da hinten ist das Kongresscenter. Wir gucken mal. Hier seht ihr Kongresscenter, hinten ist die Bühne. Das erinnert mich irgendwie so an so einen Hochzeitssaal. Mit großen Tischen, Stühlen. Echt schick gemacht. Laufen wir mal Richtung Eingang. Und auf der linken Seite seht ihr einen Shop. Also wenn ihr irgendwas vergessen habt, Sonnenmilch, whatever, kriegt ihr alles hier. Hier nochmal einen kleinen Blick hier zum Rondell. Schön geschnitten hier, die Bäumchen. Alles sehr, sehr sauber. Sind auch überall Mülleimer aufgestellt. Mit Trennung. Da ist der Shop, den die Anna meinte. Genau, da will ich euch auch mal zeigen. Biomüll, Glas, Papier und Plastik. Ihr seht hier, können wir euch auch schon mal zeigen. Genau. Da zeigen wir euch gleich in live. Einmal den Plan. Hier Was seht wo ihr die ist? ganze Anlage. Den habt ihr mehrfach hier in der Anlage auch, den Plan. Und dann gehen wir mal rein. Oh, schicke Tür. Genau, hier seht ihr die Eingangshalle. Oh, sehr, sehr schick. Vorne ist die Sehr Bar, edel die gemalt. Hauptbar. Mit einem Klavier.
Da seht ihr die Rezeption. Genau, und hier ist der Eingangsbereich. Hinten in der Ecke ist der Eingang zum Restaurant. Und zum Spa. Und hier geht es zu den Toiletten. Und da seht ihr halt den Aufzug. Mit dem kommt er halt oben zu den Zimmern. Zeigen wir euch nachher nochmal. Genau, und hier seht ihr halt Jede so Etage. sieht's von innen aus. Insgesamt 6 Etagen. Ja. Und dann gehen wir mal raus. Hier seht ihr das Klavier. Alles schick hier mit, keine Ahnung, Marmor oder was ist das? Ja. Genau, und wir gehen jetzt mal nach draußen. Und schauen da mal. So, dann kommt er hier raus aus dem Empfangsbereich, Rezeptionsbereich. Dann schaut es so aus. Könnt ihr euch Bisschen überall windig hinsetzen. gerade. Genau. Ihr seht einen Palmgarten. Da hinten in der Ecke ist das Restaurant, da gehen wir gleich auch noch mal hin. Gehen jetzt erstmal da hinten. Könnt ihr die Snackbar sehen. Und hier ist der Poolbereich. Nee, der, ja doch, wer ist der? Rutschen, Für Aquafun Familie, oder Aquapark-Bereich, genau. Da ist die Handtuchstation. Genau, da hinten ist noch ein weiterer Bereich vom Hotel. Kann man hinter den Palmblättern sehen, da gehen wir gleich auch noch mal hin. Der ist momentan geschlossen. Unten ist das Fitnessstudio und hier habt ihr mal einen Blick jetzt auf Tui Blue Manor. Ich glaube Zimmer von 1, außen. weil da hinten Ja. der Bereich ist glaube ich 2. Ne? Genau. Das ist auf jeden Fall das Hauptgebäude, was jetzt momentan hier auch geöffnet ist. Sieht echt schön aus. Ich würde sagen, wir laufen jetzt erstmal hier rüber. Ja, zu dem Zu der Manor linken 2 Ecke. oder wie heißt das? Mit dem Activity Pool. So, genau, hier seht ihr das nochmal. Wir gehen jetzt mit euch da oben hin, in dem Bereich. Jetzt sind wir da. Ne? Das war der Aquapark. Und wir laufen Genau. jetzt mal mit euch darüber. Hier vorne können wir mal schauen, da seht ihr Fitnessstudio. Ich glaube, da hinten ist das maurische Café eigentlich. Haben wir zumindest vermutet, aber ist auch zu jetzt Ja. momentan. Weil es ist echt sehr wenig hier los. Da gehen wir gleich mit euch hin. Da ist der Activity Pool, aber erstmal zeigen wir euch hier einmal Fitnessstudio. das Fitnessstudio. Blue Fit Gym. Ich hoffe, da ist keiner drin. Hier seht ihr die Swim-Up-Pool-Zimmer mit so einem kleinen Pool dabei. Teilt man sich immer zu dritt. Genau, und hier geht er halt zum Eingang vom anderen Hotel. Und hier seht ihr das maurische Café. Ist es doch, was wir Ja. gerade gesehen haben. Sieht echt schön Auch aus. geschlossen, Wasserpfeife. Genau, und hier ist dieser Parent and Baby Room. Es sind schon viele Familien hier mit Kindern, Ja. weil viel für Kinder hier tatsächlich auch angeboten wird. Und wir laufen jetzt mal mit euch zum Activity Pool. Das ist der Verbindungsgang zwischen den beiden Hotelteilen. 1 und 2. Hier schon mal so kurz rüber geswitcht. Da seht ihr den Activity Pool. Hier nochmal von nah an, zeige ich euch nochmal die Swim-Up-Poolzimmer. Und hier im Gebäude 2 habt ihr auch niedrigere Gebäude, wer nicht so hohe Klötze mag. Hier ist der Eingang zum Manor 2. Können wir auch mal kurz reingehen, ne? Vom Boden her gleich wie drüben. Wie gesagt, ist jetzt nichts los. Gibt es eine eigene Rezeption auch. Und Billardtische.
Direkt hier am Mana 2, für alle Familien mit Kindern. Habt ihr direkt den Mini-Club. Auch der ist geschlossen. Ich meine, ich habe gelesen, bis zum 31. Oktober, glaube ich. Ne? Dann ist diese Kinderclub-Session hier vorbei. Der ist sogar Babyclub für die ganz Kleinen. Sieht ein bisschen aus wie ein Kindergarten. Genau, da habt ihr einen Spielbereich. Hier ist der Kids Club dann. Und hier so einen kleinen Spielplatz für die Kinder. Hier seht ihr nochmal das Mana 2. Sagt, ist nicht ganz so groß. Und jetzt der versprochene Activity Pool hier vorne. Da laufen wir jetzt mal hin. Hier seht ihr den Activity Pool. Eine Bar. Ist gerade nicht viel Activity hier. Nee. Genau, die habt ihr nochmal im Hintergrund, seht ihr hier Mana 1. 1. Genau, und hier seht ihr, hier ist der Übergang Mana 2. Hier habt ihr was ganz Besonderes, was ich bis jetzt in keinem Hotel gesehen habe. Ja. Und ihr das in der TUI Blue App buchen könnt. Kostet, ich weiß ja gar nicht, knapp 10 Euro gibt es und dann gibt es da glaube ich nochmal für 15 Euro. Da gibt es zwei verschiedene Preisstufen. Aber sieht schon echt cool aus, muss ich sagen. Ja. Genau, und da hinten geht es Richtung Strand, da laufen wir jetzt gleich auch mit euch hin. In der kompletten Anlage habt ihr überall so Gärten. Hier ist der Makers of Happy Garden, es gibt noch einen Spicy Garden, der Rosengarten, hier seht ihr den Happy Garden. Hier direkt nebenan habt ihr den Zitrusgarten. Und hier im Hintergrund seht ihr schon das Meer und hier vorne seht ihr die Bowlbahn. 2 Stück. Aber wie gesagt, momentan findet nichts großartig statt. Und hier wieder, wie in der ganzen Anlage schon gezeigt, Mülleimer. Mülltrennung. Zu dem Strand geht es dann hier so runter. Ich weiß allerdings nicht, ich habe noch nichts gesehen, dass man hier ohne Treppen hinkommt. Möchte ich jetzt auch nicht genau sagen, wegen Kinderwagen. Ja, ist da was? Ja. Hier auch? Oder Rollstühle? Und vielleicht auf der anderen Seite. Ja, das schauen wir mal gleich für euch. Ach ja, seht ihr da drüben? Ich wollte doch sagen, da war doch überall was gewesen. Auf der anderen Seite könnt ihr hier mit dem Kinderwagen und mit dem Rollstuhl. An alles gedacht. Da hinten ist ein Katzenklo. Katzenpension kannst du sagen. Das Die ist kriegen den auch ganzen immer Tag Essen hier. Helge Schneider und sind sein Katzenklo-Lied. Und hier unten seht ihr dann den Strand, da laufen wir jetzt mal hin. Und ihr kennt schon alles sehr, sehr gepflegt hier. Vom Rasen her, von den Bäumen her. Ja, hier die typische Stranddusche. Im Und Hintergrund. ganz wichtig, Toiletten. Genau, Sind Toiletten. auch vorhanden. Auch sehr ordentlich. Zumindest bei den Herren. Hier habt ihr eine Strandbar. So, und hier ist geht's der am Eingang Strand. zum Strand. Es ist ein bisschen windiger. Überall hier im Park habt ihr die, wie heißen die nochmal, Daybeds. Daybeds, genau, die könnt ihr buchen, auch über die App. Die kosten aber ein paar Euro. Ja. War nicht so billig, ich will jetzt auch nichts Falsches sagen, deswegen sage ich keinen Preis. Ich hatte immer von 20, 30 Euro im Kopf, aber ich weiß es nicht genau. Genau, hier seht ihr den Strand liegen. Und ihr seht, November, nicht so viel los. Aber sehr, sehr schöner, weicher Sand. Ja, wie auch in Hammermet sonst auch. Ne? Ich habe mir sonst auch gehabt. Genau. Und rundherum die Hotels, so wie es ausschaut, sind alle geschlossen. Und hier rechts seht ihr, da gibt es dann später den Sonnenuntergang. Dann seht ihr mal den schönen Sand. Und hier ist das Meer.
Da geht es Richtung Hammamet. Und wenn ihr jetzt hier auf der anderen Seite schaut, da geht es Richtung Naböl. Im Hintergrund da hinten seht ihr noch das Kalimera Hotel. Genau, und hier habt ihr nochmal einen Blick auf die Anlage. Mana 2. Und hinter den Palmen da hinten Mana 1. Jetzt gerade ist ein bisschen wilder das Wasser hier. Aber grundsätzlich habt ihr echt ganz klar das Wasser. Ihr könnt hier bis auf den Grund gucken. So, zurück vom Strand. Und wenn ihr jetzt hier hoch geht, dann geht es hier vorne weiter. Und da seht ihr gleich was. Seid schon gespannt. Ein Rutschenpark. Das ist der Aquapark, den ihr vorhin von oben schon gesehen habt. Rutschenparadies für alt und jung. Auch hier habt ihr rundherum liegen. Genau, insgesamt 5 Rutschen. Drüben ist auch noch mal eine. Und hier oben habt ihr dann auch noch mal ein paar liegen. Und im Hintergrund seht ihr den Kletterpark. Im Hintergrund seht ihr auch noch für Kleinkinder eine Rutsche. Und direkt an dem Rutschenparadies Sandwich Bar. Die ist allerdings jetzt geschlossen, weil klar jetzt nicht so viel los ist. Genau, hier bekommt ihr sonst mittags Sandwich und Burger. Ja. Und, weiß ich gar nicht, Sandwich und Burger stand da, glaube ich. Ne? Aber dafür wird man ja auch belohnt, auch wenn die Sandwich Bar zu hat, gibt es eine Snackbar und zu der gehen wir jetzt. Ja, und da gibt es dann die Sachen von der Sandwich Bar auch. Ist also nicht, dass er wegfällt, das lohnt sich einfach nur nicht hier extra noch mal was aufzumachen. Hier habt ihr so einen Sportplatz, da finden dann so mittags Fitnessübungen statt, hier Body Workout. Genau. Kurse. Genau, das war das Wort, was mir gefehlt hat. Und da oben seht ihr die Snackbar, die Anna gerade erwähnt hat. Hier eine von ganz vielen Katzen. Können wir euch von hier noch mal zeigen. Hier, kleine Kinderrutsche. Genau, zur Snackbar geht er hier hoch. Seht ihr, ihr könnt da draußen sitzen. Jetzt kein Mehrblick, aber trotzdem ganz angenehm. Ja. Und ihr seht hier viele Bäume. Ich denke mal, im Sommer habt ihr hier auch ordentlich Schatten, wenn ihr hier Genau. Und schön entspannte Musik. Abends ist das ja auch beleuchtet. sitzt. Hier seht ihr eine Snackbar. Bisschen Pizza gibt es hier. Übrigens hier aus einem richtigen Pizzaofen. Hallo. Immer schön Der entspannt. Brötchen. Hier. Hier ist alles schon aufgegessen. Hier war eigentlich Salat. Genau, und gleich wird hier gewechselt. Dann gibt es nämlich Kuchen. Und Früchte habt ihr hier auch überall. Ah, hier, guck mal, hier steht schon der Kuchen. Ein Teil, ja. Hier ein Käsekuchen mit Früchte habe ich schon gegessen. Den Brownie habe ich auch schon probiert, der war lecker. Den habe ich hier nicht probiert. Und wenn ihr hier rauskommt von der Okay. Snackbar, Zum Spices Garden. der nächste Garten. Ja, hier seht ihr auch die Früchte, die ihr hier habt. Die Früchte, die Früchte. Kräuter. Richtig schön gemacht. Ich denke mal, der wird im Sommer eher nicht hier blühen, aufgrund der Hitze. Und auch so grün wird es nicht sein. Hier ist noch eine weitere der Katzen. Hier habt ihr locker bestimmt 30 Katzen rumlaufen. Wir haben hier ein Paradies. Denn hier ist das nächste Katzenhaus. Da im Hintergrund seht ihr die Bogenschützenanlage. Und hier habt ihr überall natürlich Beschilderung, Ja. wo es lang geht. Genau, und zur Einordnung, hier ist das Hotel, da oben sind wir gestartet. Und wir gehen jetzt mit euch mal zum Restaurant. Bahia. Das könnt ihr einmal pro 7 Tage. Genau, also das könntet ihr buchen, entweder
kostet das was, wenn ihr unter 7 Tagen hier seid. Aber wenn ihr 7 oder mehr Tage hier seid, ist das im Preis inbegriffen. Ihr müsst das aber reservieren. Entweder über die App oder ihr geht an die Rezeption und fragt da mal nach. Was gibt's da? Da gibt es so ein schönes, leckeres Menü. Vorspeise, Hauptgerichte, Nachspeise. Ja, tunesisch oder was ist Und das? Oder Fisch? ist unterschiedlich. Ja, Meeresfrüchte, Fleisch. Ich denke, da kann sich jeder was aussuchen, was er gerne essen möchte. Und wenn ihr da hingeht, dann habt ihr Meerblick, wie man da hinten erkennt. Ja, da sagen wir aber nachher noch was zu. Denn zurzeit ist sei ja total zerstochen. 5 Minuten am Strand abends, sobald die Sonne untergeht. Und da wird er ordentlich zerstochen. Hier direkt nebenan habt ihr hier den 3 against 3 Basketballplatz. Alle, die Olympiade geguckt haben, kennen die Sportart mittlerweile. Und hier drüben sind auch die anderen Sportanlagen. Tennisplätze, hinten mit einer kleinen Tribüne. So, hier seht ihr die Sportanlage nur auf der anderen Seite. Da im Hintergrund seht ihr einen Fußballplatz. Hier könnt ihr euch so Sachen ausleihen. Da sind schon einige hier am Bolzen. Tennis. Und hier habt ihr den Activity Pool. Ne, hier ist der Relax Pool. Relax Pool. Genau. Ja, hier ist es wirklich relaxed jetzt momentan. Aber auch weil keiner da ist. Aber ist auch nicht mehr relaxed als am Activity Pool. Ne? Nee, vor allem hier hört man aber auch die Straße. Ja, stimmt, ja. Und hier auch die Sportplätze. Keine Ahnung, Ja. wenn die Tennisspieler hier so stöhnen, machen die ja manchmal. Dann ist Ja. er, glaube ich, am Activity Pool manchmal ruhiger. Das stimmt. Zumindest war es jetzt ruhiger. Können wir hier einen Blick drüber werfen. Hier seht ihr mal eins dieser Daybed von Nahen. Ja, hier oben steht auch, wie es funktioniert. Aber, ja gut, ich weiß nicht, wie es im Sommer aussieht, aber ihr seht, eigentlich sind hier genug Liegen jetzt. Und ich glaube, da muss niemand auf dem Boden liegen. Im Hintergrund seht ihr noch mal die Snackbar. Da oben, gehen wir gleich noch mal hin, da seht ihr das Restaurant. Und da hinten haben wir ja gestartet. Und wir laufen jetzt mal rüber zum Restaurant, ne? Ja, Wir rollen das Restaurant mal von hinten auf. Ne? genau. Da seht ihr den Außenbereich. Auch hier ist jetzt zu im November. Genauso wie hier. Ich werde auf jeden Fall auch noch mal im Restaurant filmen. Dann seht ihr, aber das ist der hintere Bereich vom Restaurant, der ist halt komplett geschlossen. Da seht ihr hinten die Trennwände, weil halt nicht so viele Leute da sind. Und hier kann man jetzt sitzen. Der Bereich hier ist offen momentan. Ja. Kann man hier einen Blick reinwerfen. Oh, die kleinen Vöglein. Normalerweise habt ihr hier im Sommer draußen auch noch mal hier so eine Theke, da wird gegrillt und ähnliches. Aber wie gesagt, aufgrund Auch in der von Hochsaison. wenigen Leuten ist es halt hier eher zu. Hier seht ihr den Buffetbereich. Da wird alles fürs Abendessen schon vorbereitet. Und hier kommt noch was ganz, ganz Tolles, finde Ja, ich. können wir mal hier gucken, oder? Sollen wir hier hingehen? Ja. Und zwar, auch wenn richtig voll hier ist, könnt ihr praktisch, ja, im Swimmingpool, also auf dem Swimmingpool sind Tische aufgebaut. Da könnt ihr auch noch mal essen. Ja. Und mal eine ganz, ganz schöne und eine ganz andere Idee. Gehört auch zum Swimmingpool, gehört auch zum Restaurant. Steht zumindest als Restaurant und nicht als Swimmingpool hier. Also schwimmen gehen ist da wohl eher nicht erlaubt. So, hier ist das Restaurant von innen. So, wird jetzt gerade schon gedeckt für Abendbrot. Ja, und später zeigen wir euch nochmal das leckere Buffet. So, hier könnt ihr auch draußen sitzen im Café. Ich muss sagen, die Stühle bzw. die Kissen da drauf sind sehr, sehr gemütlich. Sehr weich. So, hier habt ihr noch Theas Coffee Shop. Hier gibt es auch so Snacks den Tag über, Baguettes Genau. und auch Getränke. Und hier links einen großen Fernseher. Genau, hier laufen jeden Tag immer 2 Fußballspiele.
Genau. Kleine Bar. Und ihr könnt da auch sitzen. Hier seht ihr nochmal die Aufzüge und direkt wenn er rauskommt, dann geht es hier runter zum Spa. Nicht der Supermarkt, sondern ihr könnt euch massieren lassen. Der Wellnessbereich. Wellnessbereich und ähnliches. Sehr hell. Und genau, da unten könnt ihr dann runtergehen. Hier seht ihr oben den Bereich innen drin mit den Zimmern. Genau. Und hier vorne geht's, das sind die Aufzüge. Und hier geht's in den Gang, wo die ganzen Zimmer sind. Hier seht ihr einmal den Gang zu den Zimmern. Hier ist unser Zimmer, da gehen wir gleich mal rein. Und hier seht ihr halt die weiteren Zimmer. So, dann gehen wir einmal hier rein. Herzlich willkommen in unser schönes Zimmer. Wir schauen mal hier. Genau. Also unten ist eine Ablage für die Schuhe. Und oben ist auch nochmal eine Ablage. Kann man schön alles verstauen. So, hier rechts ist die Toilette. Die ist nämlich separat vom Badezimmer. Was auch sehr praktisch ist. Hier ist das Badezimmer. Mit Dusche. Ach, mit Badewanne plus Dusche sozusagen. Ja, finde ich ein bisschen unpraktisch jetzt. Läuft auch immer über. Ja. Und ist relativ eng. Kleine aber trotzdem Badewanne. sehr schön gehalten. Ne? Ja. Große Ablage hier. Genau. Hier habt ihr auch Schränke zum Verstauen. In der Schränke, da ist auch ein Safe drin, der ist kostenlos. Genau. So, und jetzt? Gehen wir rein. Wir haben jetzt hier ein Zimmer mit 3 Betten bekommen. Brauchen aber nur 2. Ja. Hier sitzt ein TV. Und Genau, die kleine Ecke. Und hier ist unser Bett. heute wurde schön dekoriert. Nichts für Allergiker. Wie gesagt, ich mit meinem Heuschnupfen hier. Ihr habt hier einen kleinen Schreibtisch. Mit Spiegel dabei. Ja, Ich weiß noch nicht, was da für ein Knopf hier in der Mitte ist. Das haben wir uns schon gefragt. musst du drücken, kannst dir was wünschen. Hat nicht geklappt, habe ich schon. So, und hier kommen wir zur Terrasse oder zum Balkon. Sesam, öffne dich. So, und hier seht ihr den wunderschönen Ausblick aufs Meer. Auch mit einem kleinen Tisch, 2 Stühle. Genau, und hier die ganzen Sportanlagen, der Pool. Und hier seht ihr die Einrichtung. Könnt ihr schön sitzen und könnt hier rausschauen. Wir können hier diesen nochmal herrlichen rübergehen. Ausblick genießen. Genau, da hinten seht ihr die Rutschen, was wir vorhin schon alles gesehen haben. Jetzt gehe ich mal mit euch ins Restaurant und dann schauen wir uns mal das Buffet an. Ich werde nicht viel sprechen, ich mache einfach nur Bilder.
Ja, ihr Lieben, das war eine Zusammenfassung Genau. vom TUI Blue Mana. Mana. In Ja? Tunesien, Hammamet. Wir hoffen, euch hat der Rundgang gefallen. Wart ihr schon hier gewesen? Wie hat es euch gefallen? Genau. Schreibt gerne in die Kommentare rein. Welche Erfahrungen habt ihr so mit diesem Hotel gemacht, mit dem Strand, mit dem Personal? Wie hat es uns gefallen? Ja, genau. Wie hat es dir denn gefallen? Mir hat es sehr gut gefallen. Ich muss sagen, wo fangen wir an? Wie hat es dir gefallen? Mir hat es auch gut gefallen. Ja, auch sehr gut, kann man schon sagen. Ne? Ja. Es hängt halt davon ab, wie viele Leute hier sind. Meiner Meinung nach tatsächlich. Ja, was heißt, es hängt davon ab, wie viele Leute hier sind, ne? Es hängt da, was du für ein Typ bist, ne? Manche mögen ja total viele Leute. Ja, das kann sein. Also es passen Ne? hier im Sommer 2000 Leute rein. Ja, Wir hatten jetzt 200 Ja. vielleicht maximal. Es war relativ schön leer gewesen. Aber es gab halt Tage, da waren halt Gruppen da, Seminare und so. Und da ist es schon eine sehr, finde ich, extreme Lautstärke im Essenssaal gewesen. Ja. Jetzt, wir haben uns draußen hingesetzt und ich möchte halt nicht wissen, wie es aussieht, wenn hier 2000 Leute wirklich sehen. ist ja auch ein Veranstaltungshotel, deswegen finden hier ab und zu halt Veranstaltungen statt. Ja, genau. Dann gehen wir mal die Punkte durch. Genau. Was sagst du Zimmer. zum Zimmer? Zimmer finde ich sehr schön. Wir haben auch ein ganz, ganz schönes Zimmer bekommen mit Meerblick, wie ihr seht. Da hinten. Ich weiß nicht, ob ihr es noch seht. Aber wir haben ja auch Fotos auf Insta und überall. Dann könnt ihr euch gerne auch die Fotos anschauen. Und das Zimmer gefällt mir sehr, sehr gut. Den einzigen Kritikpunkt, den ich habe, ist, also wir haben halt diese Badewanne und diesen, ja, nicht Vorhang, sondern Duschglas oder wie heißt das? Genau. Und das ist halt undicht. Und wenn man duscht, dann hat man immer das Badezimmer voller Wasser. Aber das haben wir im anderen auch gehabt, mit Vorhang, mit allem Möglichen. Ne? Das ist halt ein bisschen blöd, aber am nächsten Morgen wischt die Putzfrau das sofort alles weg. Ne? Dann Ja. ist das wieder alles super sauber. Das Zimmer hat mir auch sehr gut gefallen. Wer jetzt ein bisschen mich beobachtet hat, der weiß halt, ich mag eigentlich nicht so hohe Gebäude, hohe Klötze. Ich mag eher so kleine Bungalows, zweigeschossig und so. Ja, das hat man hier nicht. Es gibt noch ein Nebenhaus, da gibt es sowas in der Art. Hier hat man es nicht. Was man hier aber hat, dadurch, dass man hoch ist, hat man natürlich wirklich einen super Ausblick hier, super Meerblick. Und auch hier ist es so, ich weiß halt nicht, wie es aussieht, wenn es wirklich voll ist jetzt hier. Ja? Wir hatten jetzt schon manchmal Leute gehabt oben, die haben dann die ganze Nacht die Stühle gerückt und so weiter. Und wenn Ja. du halt rundherum Leute hast, kannst halt bei solchen Sachen laut. Aber das ist auch wieder eine Typsache. Genau, das ist Einer eine mag eher Typsache, sowas hier, genau. ein anderer mag eher sowas. Ne? Also was ihr auch wissen müsst, Zimmer ist sehr ordentlich. Minibar war gefüllt gewesen. Ja. Klimaanlage haben wir nicht genutzt, weil jetzt frisch war jetzt hier. Man konnte aber abends Fenster auflassen, keine Genau. Mücken da. Fernseher ist drin. Safe Also ist eigentlich. drin. Und wie gesagt, sehr, alles sehr ordentlich kostenlos. gewesen. Ne? Ja. Was ihr aber wissen müsst ist, das Hotel liegt an einer Hauptstraße, die man ja nachts manchmal echt hört. Aber woran liegt das? Weil ich weiß nicht, was die gemacht haben, ob das Autofahrer waren oder Motorradfahrer. Die haben sich hier ein Rennen geliefert. Fast und jede waren Nacht war das, ne? Ja. Sehr, sehr laut. Also dafür kann das Hotel ja natürlich Nee. nichts. Ne? Aber die haben ihre dicken Autos da rausgeholt und sind dann mit den dicken Ich weiß Auspuff nicht da, was, keine aber Ahnung. auf jeden Fall war schon sehr laut, weil, wie gesagt, das Hotel an der Hauptstraße liegt. Was eigentlich so überhaupt nicht... Also wenn du ist hier drin mir- bist, fällt es nicht auf. Nein, null. Das ist halt nur, du Nur hörst es nachts. halt dann, ne? Halt, Ja. genau. Okay, was sagst du zur Anlage? Anlage ist sehr, sehr gepflegt. Sehr sauber, mit ganz, ganz vielen tollen Palmen und finde ich sehr, sehr schön. Und du? Ja, ich fand die Anlage auch schön, Mhm. sehr schön. Jetzt nicht so weitläufig wie die eine oder andere Anlage, die wir schon hatten, ne? Wo man richtig lang laufen konnte. Also man ist Jetzt. schnell durch, man kann sich hier nicht verlaufen. Das stimmt. So. Größer so. als ein Afrikaner von der Anlage her, würde ich sagen, weil da war ja mehr so eine Dings, aber von der Länge her so lang wie wer schon im Tour Magic Live Afrikaner war. Wenn nicht, könnt ihr auch da mal reinschauen, da haben wir gedreht. Genauso lang, aber das hier schon ein bisschen breiter jetzt. Ja. Aber sehr gepflegt, sehr ordentlich, überall die Palmen und jetzt im November habt ihr natürlich auch alles grün. Da gibt ihr die verschiedenen Gärten, haben wir euch ja gezeigt, Gewürzgarten, Ja. Rosengarten. Da blüht, glaube ich, im Orangenbäume. Sommer alles nicht. Aber doch, die Anlage ist halt auch sehr schön. Ne? Ja. Strand, Strand ist wunderschön. Ganz weicher, weißer Sand, türkises Wasser. Also was will man mehr? Sehr sauber auch, finde ich. Wird jeden Morgen gesäubert. Und es sind auch überall Security-Männer, Lifeguards, ja. alles da. Liegen, Sonnenschirme sind kostenlos am Strand. Ja. Da gibt es, wie gesagt, so ein
extra für den Strand so Mitarbeiter jetzt hier, die da verfügbar zuständig sind. Handtücher für den Strand kriegt ihr auch Ja, umsonst. die könnt ihr holen, da gibt es so Handtuchskarten. Also der Strand sehr, sehr schön, wie in Hammermet, aber eigentlich üblich, muss man sagen. Ne? Ja. Ist jetzt nicht besser oder schlechter als jetzt von den anderen Hotels. Genau. Ne? Ein typischer, Ist schöner genauso Hammermet-Strand. Ihr habt da wirklich mit den schönsten Strand, muss ich tatsächlich sagen. Ist Ne? so. Ja, Restaurant. Restaurant. Dann fangen wir hiermit an. Genau, hier, Cocktails. Wo ist das denn? Das ist der beste Cocktail für mich jetzt. Für mich auch der beste Mojito, den ich in einem Hotel jetzt bei All In getrunken habe. Mal zu den Cocktails, ihr habt ja oft so gepanscht mit so Säfte und sonst was. Und das habt ihr hier gar nicht gehabt. Der schmeckt wie in Deutschland. Aber auch die anderen Cocktails waren gut gewesen. Ist Die ja immer waren super. Geschmackssache auch, Genau. aber es hat halt nicht so künstlich geschmeckt, wie man Nein, oft hat jetzt. gar Ja? nicht. Also, wenn ihr gerne Cocktails trinkt, könnt ihr euch drauf freuen. Es gibt ja, ohne Werbung zu machen, Coca-Cola zum Beispiel, Cola haben wir getrunken, nicht mit Wasser verdünnt, direkt aus der Flasche rein und so. Richtig. Ja, oftmals habt ihr das Sieht halb man Wasser ja auch. rauskommt. Also getränketechnisch wirklich sehr gut hier. Sehr, sehr Schmeckt gut. alles, nicht gepanscht, nicht verdünnt. Ihr bekommt im Restaurant morgens immer Smoothies oder so gerührte Smoothies. Früchte sind Ja, das halt. Smoothies Ne? sind das, genau. Tomate oder Frisch gemischte gepressten Früchte. Orangensaft. Ja, es gab Feigenmilch zum Beispiel auch Ja, ab und zu, genau. ja, die Sehr gemacht lecker. worden ist. Also getränkemäßig mit das Beste, was ich Ja. bis jetzt so gesehen habe tatsächlich. Essen? Abends immer, zum Essen immer haben wir ein Weinchen bekommen. Genau. Also es mangelt hier nicht an Alkohol. Sagen wir mal so. Ihr könnt aber auch andere Sachen hier trinken. Ne? Ja, klar. Und auch Wasser mit Wasser. Frucht und so was, Ja. alles haben wir auch probiert. Also wie gesagt, mir hat alles geschmeckt. Was Ja. sagst du zum Essen? Ja, das Essen fand ich auch sehr lecker. Ja, eigentlich alles so, was das jetzt begehrt, ne? Ob Kartoffeln, Nudelecke, meine geliebte Hähnchenecke, für Vegetarier gab's, für Veganer. Kellner sind sehr aufmerksam, Ja, muss ich sagen. Die kommen halt direkt und nach 1, 2 Tagen, wenn die schon einen kennen, ja, die bringen manchmal schon die Sachen, die man sonst bestellt hat und so. Also das ist wirklich sehr, sehr schick. Ich muss sagen, zum Essen, also mir hat es sehr gut geschmeckt. Ich war am ersten Tag, muss ich sagen, wir sind sonntags angekommen. Boah, war ich geflasht. Ich dachte, boah, Das war ich habe wirklich noch das nie allerbeste Essen, so ja. gut gegessen. Ja, und da hat alles geschmeckt. Frischer Lachs, dann Ja. gab es so Schweine, nicht Schweinebäckchen, so Rinderfilet, genau, gab das es ist dann auf da. der Zunge zugange, Und wirklich. alles super. Auch hier Pizza, wenn ihr gerne Pizza isst, macht man ja nicht im Urlaub. Aber mega ab und zu holt man sich ein. Ja, Auch die beste Hotelpizza hier, muss ich Ja, tatsächlich sagen. Ja. definitiv. Vom Rand her, mit dem Belag und so. Total Egal, lecker. welcher Belag. Jetzt nach einer Woche wiederholt sich das Essen. Ich hatte ja schon im letzten Hotel gesagt, es ist halt so, wenn ihr 10 verschiedene Nudelgerichte habt, dann könnt ihr nicht jeden Tag was anderes machen. Dann habt ihr immer die 10 Nudelgerichte. Aber willst du noch ein anderes Nudelgericht machen? Ja, so ist jetzt nicht ganz, da waren glaube ich 3, 4 Nudelgerichte immer. Ihr habt immer Bolognese gehabt, dann gab es ein Wechselgericht noch. Ja. Pizza war immer mit Pesto, mit Ja, Dings. du darfst aber nicht Die Sachen vergessen, haben sich aber schon... wenn man von jedem was nimmt, dann klar wiederholt sich das. Aber ihr könnt natürlich einen Tag Nudeln, einen Tag Kartoffeln, einen Tag Pommes. Ja, ein Rinderfilet gab es Ne? jetzt, glaube ich, 2 oder 3 Mal in Ja, der Zeit, ja. wo wir da waren. Ne? Haben sie dann abends wieder aber gemacht. auch sehr lecker. Ne? Ne? Aber wie gesagt, es hat geschmeckt. Und wenn man natürlich jeden Tag was anderes nimmt, dann ist man hier auch gut bedient. Aber ich sage, 50% der Speisen waren jeden Tag der gleiche. Jo. Ob sie Pommes waren oder was weiß ich, die anderen Auch der Sachen. Nachtisch. Der Nachtisch War auch auch. immer Da bekommt gleich. halt diese süßen, Also sehr, also sehr nicht süßer süß vom Nachtisch. Aussehen, sondern vom Geschmack das her. ist üblich. Süßer tunesischer Kuchen, ja, ja, die Genau. Leute essen es gerne hier. Ihr Genau. habt eine frische Obstecke da. Ja, Da gab es genau. immer Datteln, Feigen, Datteln? Nee, Datteln Datteln, waren da gewesen, Datteln. ne? Genau. Apfel, Orangen, all sowas irgendwie. Ja, dann gibt es auch Eis. Aber was ich gegessen habe, ist echt geschmacklich sehr gut. Selbst wenn es halt die gleichen Sachen waren, es hat wirklich alles ganz gut geschmeckt. Keine Magenprobleme, nichts, weil hier ist wirklich alles sehr, sehr sauber und hygienisch. Ja. Top. Was für mich jetzt ein negativer Punkt war beim Essen, wir waren einen Tag in der Snackbar, weil wir da unterwegs waren, da waren wir zum Spät zum Essen. Und ja, das war halt, vielleicht auch, weil wir jetzt andere kannten, nix. Ja, das Essen da war kalt, Ja. hängt aber damit zusammen, weil es sind kaum Leute da, wir waren die Einzigen, die in der Snackbar saßen. Die haben die Pizza vor eine Stunde gemacht, denke ich mal, oder 12 Uhr hat die aufgemacht, wir waren 14 Uhr Ja, da oder genau. 15 Uhr und dann liegt die da 3 Stunden und so schmeckt sie dann Ja. halt auch. Ja. Ja. Auch das Fleisch war dann vertrocknet gewesen. Snackbar, wenn kaum Leute da sind, würde ich euch also nicht empfehlen oder ihr seid halt um 12 Uhr, glaube ich, da. Ja. Es gibt noch eine Sandwich-Bar, aber wie gesagt, die war ja jetzt diesmal nicht offen, weil Genau, einfach das zu haben wir euch wenig ja Leute gezeigt. da waren. Das lohnt sich halt nicht, Ja. die aufzumachen dann. Und wenn wenig Leute da sind, würde ich in ein Restaurant gehen. Ich glaube, im Sommer ist Snackbar gar kein Problem, weil da geht das Essen weg. Ja, da wird immer wieder nachgemacht. Nur ihr müsst auch wissen, eine Snackbar ist genau das gleiche wie im Restaurant. Ja, weniger aber. Viel, viel weniger und wie gesagt, Auswahl, manchmal ja. auch kalt. Halt, Ja. Ne? Genau. Ja.
Aber an sich sehr, sehr lecker. Also im Restaurant ist das Essen wirklich sehr lecker. Ihr kriegt auch Freunde. Und zwar, hier laufen ganz, ganz viele Katzen, die leider auch versuchen halt zu betteln. Weil ich denke mal, viele werden die wahrscheinlich dann füttern und deswegen sind die das gewohnt und kommen natürlich und betteln. Und die springen sogar teilweise auf die Tische. Teilweise auf die Tische, Ja, man sitzt dann da und Ich auf meine, einmal steht die auf dem Tisch dann halt da. Ne? es gibt hier 2 oder 3 Ja, 2 Katzen. Ich habe 2 Katzen. Katzenhäuser und ich habe auch gesehen, dass die gefüttert werden und alles, also die kriegen Futter Ja, steht und ja Futter, alles. das sind so Essecken für Katzen. Genau, zum Beispiel, ne? aber nichtsdestotrotz, die Katzen sind ja nicht doof, ne? Und wissen, da gibt es Frühstück, da gibt es Mittag, da gibt es Abendbrot und kommen natürlich. Dann zum Personal. Genau, dann zum Personal. Also auch alle sehr, sehr freundlich. Ob das an der Rezeption ist, ob das die Kellner sind, ob das hier Leute sind, also Mitarbeiter, die hier rumlaufen, ob das die Animateure? Animateure sind. Alle sehr, sehr freundlich. Wenn wir schon bei Animateuren sind, oder wolltest du noch was sagen zum Nee, Personal? dem kann ich nur zustimmen. Ja, zur Animation jetzt. Genau. Ist halt, es sind 10 Animateure hier, im Sommer sind 50 hier oder was hat man uns gesagt, ja. Und es sind halt wenig Publikum hier und so sind halt auch, naja, die Shows, die sind jetzt halt nicht so pompös. Wir haben fast jeden Abend die Abendshow besucht, Ja. die geht 45 Minuten, Genau. Danach ist dann nochmal von 21 Uhr bis 21.45 Uhr, danach ist nochmal ein DJ bis, Disco. weiß nicht, ich glaube die ganze Nacht oder was. Nee, teilweise. 1 Stunde nur. Ja, die Aber waren das halt ist ja jetzt halt 2 nur Uhr im Bett. November. Ja, ja. Das ist nur Genau. im November, ja. Für mich, so sehr ich jetzt das Essen als andere gelobt habe, waren das halt so die Shows, die waren halt, wer drauf steht, also ich fand es jetzt nicht so toll. Also Wir hatten eine ich fand halt orientalische Show, ne? Es gab Zaubershow, Missshow, die fand nicht statt, weil keiner teilgenommen hat, da konnten sie auch nichts für, dann haben sie halt einen Film gezeigt. Ja. Und eine 1A-Comedy-Show. Na, die Comedy-Show, da war also wirklich... Das war wirklich der tatsächlich, Reinfall. da war das die schlechteste Show, Ja. die ich jemals wirklich gesehen Ja. habe. Und da ging Ja. irgendwie nur um Gewalt. Ja, das war richtig schlimm. Erst, da war noch ein bisschen lustig, war einer Whitney Houston und dann standen so Bodyguards. Die haben dann aufgepasst auf Whitney Houston, der hat gesungen und dann kam ein Besoffener, also der hat besoffen gespielt und hat immer versucht an den Bodyguards vorbeizugehen und die haben den immer genommen und vermöbelt und wieder weggeschickt und die Leute haben sich weggeschrien. Ja. Also nee, Also haben das sie hat nicht ja so. schon mit Gewalt So Kinder haben sich angefangen, weggeschrien, genau. ja, ja. Also das war wirklich nicht schön, aber es gab auch natürlich Shows, ne, mit Akrobatik. Und der zweite Sketch, muss man auch mal eben sagen, der zweite Ach so. Sketch waren 3 Chinesen. Ja, soll das sein, Chinesen, so Chinaman, Ja, genau. so und so. Genau, die haben sich dann so verkleidet und haben dann irgendwie so ein Kämpfchen da gemacht. Habe ich gar nicht ganz verstanden. Und dann kam ein Lehrer und dann mussten die irgendwas sagen. Ja, Ching Chang Chong. erstmal haben sie sich versteckt überall, weil sie Angst vor dem Lehrer hatten. Dann hat der Lehrer die gesucht, gefunden und schon mal verprügelt. Genau, die sind alle verprügelt worden mit so einer Luftrolle. Und Ja. die waren so ein paar Kinder, die haben sie natürlich weggeschrieben, vielleicht finden die das lustig. Da waren die 2 Scherze, ja. Der hat die immer gesucht, die haben sich dann wieder versteckt, wenn er weggedreht ist, sind sie wieder zwischen den Leuten gerannt. Dann haben sie wieder rausgesucht, dann hat er wieder mit der Rolle drauf gekloppt und ja, also war irgendwie, keine Das war nicht Ahnung. zeitgemäß. Das war gar nichts. Vielleicht ist das nur so ein deutsches Ding, aber weiß nicht, das ist halt für mich so, Nee, keine das war Ahnung. nicht lustig. Das war nur lustig. Naja, aber die anderen, Aber die Zaubershow andere- war ganz ja, gut die gewesen. Zaubershow war Aber so war halt schön. ganz gut. Auch die orientalische Show war ganz gut. Also ich habe ja Ja. schon bessere Shows gesehen, muss ich sagen. Dann war Michael Jackson da, das fand ich auch sehr cool. Ja, Also die geben sich schon Mühe hier wirklich. Ja. Und ich glaube, das Ganze ist eben auch geschuldet, weil wirklich wenig Animateure sind. Hat man Genau. mehr Leute, die auch was Ja. können, sag ich mal, die wirklich da was vorführen können. Ja? Richtig. Mit 10 Leuten muss man schon da raussuchen, so was halt. na gut, aber die da funktioniert, waren, ne? die konnten ja auch was. Nee, die haben es auch gut gemacht, genau. ja, ja. Ob das Tänze waren oder, ne, also das schon. Ja. Ja. Genau, nochmal zur Anreise. Von Tunis aus braucht ihr knapp Stunde bis 1,5, wenn ihr nicht noch andere Hotels abfahrt. Das ist uns nämlich passiert. Ja. Obwohl wir nur 2 oder 3 Hotels gefahren sind. Die Ja. machen aber so einen riesen Bogen, fahren hinterher erst lang. Also da solltet ihr euch auf jeden Fall schon darauf einrichten, dass ihr mindestens eine Stunde braucht. Und im Sommer, wenn ihr hier seid, bestimmt noch länger, weil ihr noch mehr Hotels dann anfährt. Ne? Genau. Vielleicht, wenn ihr das eilig habt, lohnt sich vielleicht ein Taxi zu nehmen. Wer sagt, ihr wollt nicht warten, der Taxi braucht 45 Minuten. Kostet aber knapp 60 €, was Ja. natürlich jetzt nicht viel ist, wenn ihr überlegt, was er bei uns bezahlt, jetzt wenn man sich da teilt mit ein paar Leuten. Ne? Dafür stimmt. seid ihr halt schneller da. Ja. Jo, das war soweit. Ja. Wir hoffen, Deswegen- es hat euch gefallen. Schreibt gerne rein, wart ihr Unsere schon hier? Eindrücke, genau. Schaut euch auch gerne unsere anderen TUI-Clubs an, die wir haben. Ja? Es gibt jetzt noch oder es kommt noch TUI Blue beim Beach hier in Hammermet. Tui Blue. TUI Blue Palm Beach ist jetzt ganz neu dieses Jahr. Ja. Mannar ist übrigens seit letztes Jahr erst ein TUI Ja. Blue Hotel, war vorher auch Genau. ein anderes gewesen.
Und genau, so haben wir 2 neue TUI Blue Hotels entdeckt. Die Ist stellen wir aber- euch vor, schaut euch da gerne mal an. Genau. Ist dem TUI Blue aber sehr gerecht, muss ich sagen. Ja, das Ja. schon. Genau. Aber wir waren ja schon im anderen, auf Djerba, TUI Ja. Blue Palm Beach Garden. Aber da sagen wir mal die Tage was zu, denn wir machen mal so eine Top-Liste mit unseren Hotels Genau. hier in Tunesien. Tunesien. Und wir können auch mal eine TUI-Top-Liste machen, da haben wir auch schon einige gesehen. Und dann Genau. schaut euch das mal an. Alles klar, ihr Lieben. Wir hoffen, es hat euch gefallen. Und wie gesagt, wenn ihr hier schon mal wart, dann schreibt Kommentare. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst gerne ein Like da. Und Wir ein würden Abo. uns sehr freuen. Und Ein Abo auch. Genau. Dann gut Genau. gut reisen Gute Reise. Schönen Urlaub, wenn ihr hinfahrt. und berichtet uns, auch wenn es ein Jahr später ist oder so, schreibt gerne rein, wie sind eure Erfahrungen, wie hat sich Genau. das Hotel hier entwickelt. Also im Ganzen würde ich sagen, ich würde das Hotel auf jeden Fall weiterempfehlen. Ja, Und du? für mich gibt es auch eine Weiterempfehlung, aber ich habe schon gesagt, ich würde hier nie, ist eine Typsache, im Sommer hinfahren, wenn hier 2000 Leute sind. Also das war mir jetzt schon Ja, im Sommer teilweise, sowieso nicht, weil da sind 45 Grad. das kommt noch dazu, ja. Ja. Aber wie gesagt, das ist halt eine Typsache. Aber wir Andere sind mögen halt November. wohl. Es war perfekt. Ja, Auch schönes Wetter, darf man nicht vergessen. und da War hat man auch aber schönes Glück, Wetter. da kann man halt nicht sagen. Das Ne? Das stimmt. ist im November immer so eine 50-50-Sache, wir stimmt. hatten natürlich jetzt Glück gehabt. Ja. Gut, Alles dann klar, ihr Lieben. schönes Reisen und Passt gut auf euch auf. bis in eins unserer nächsten Reisevideos. Schaut euch Die unsere Holidays. andere TUI-Hotels an oder die anderen Hotelberichte, die wir haben. Schaut mal an, welches Hotel uns bis jetzt am wenigsten gefallen hat. Da findet ihr bei uns auf dem Kanal. Dann gut reisen und bis bald. Tschüss. Tschüss.